Mugtruck, einmal voll tanken bitte. Geht klar, McQueen. Das hätten wir. Roboter-Assistent, beeil dich. Wow, was kann der denn alles? Er ist darauf programmiert, mir in der Werkstatt zu helfen. Ich repariere Autos, ich pumpe Reifen auf. Wo hast du den denn her? Den habe ich selbst gebaut. Tschüss. So einen Roboter brauche ich auch. Oh, ich glaube, diese Teile kann ich brauchen. Mit der Schaufel müsste es besser gehen. Oh, ich will. Oh, ich will. Zwei Arme Zwei Beine Und der Körper Ich werde einen tollen Roboter bauen Fertig Der ist aber groß Gehen wir in die Stadt Schneller Roboter Schneller Was ist denn hier los Hallo Sheriff Brauchst du vielleicht Hilfe McQueen Sei vorsichtig Roboter an die Arbeit Oh je Mein neuer Zaun Mäh den Rasen Habe verstanden Nein Hör auf Fertig Mein schöner Rasen McQueen Das war wohl nix Roboter Komm Komm Zo Ho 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 Stellt die Blicke einfach hier ab. Noch ein bisschen nach links. Hihi, hallo Metze. McQueen, sei vorsichtig. Pass auf die Kisten auf. Hey, mein Roboter kann dir beim Verladen helfen. Roboter. Bist du sicher, dass er das kann? Na klar doch. Roboter, staple die Kisten. Geht klar. McQueen, mach, dass er damit aufhört. Hey, hey. Roboter, das genügt. Fehler im System. Mein Roboter ist außer Kontrolle. McQueen, so tu doch etwas. Äh, äh, ich hab's. Bin gleich zurück. Beeil dich. Scherriff, ich muss mir die Decke borgen. McQueen. Ich bring sie wieder zurück. Hör auf, bitte lass das. Ich seh nichts. Ich seh nichts. Puh, na also. Kann ich wieder runterkommen? Ja, Metter. Der Roboter ist außer Gefecht. Und? Hopp. Puh, danke, McQueen. Weißt du was, Metter? In Zukunft helfe ich meinen Freunden lieber selbst.